Ein abenteuerlustiger Alleskönner. Das soll der neue Volvo V90 Cross Country dank Allradantrieb und 6,5 cm mehr Bodenfreiheit sein. Robuste Schürzen und Radläufe schützen bei der Fahrt durchs leichte Gelände. Auf Wunsch liefert Volvo ein Alu-Schutzblech für die Ölwanne. Ein elektronisches Offroad-Programm für 3.700 Euro funktioniert bis 40 km/h. Es erlaubt eine Spur mehr Schlupf und verteilt die Kraft schon früher auf alle vier Räder. Trotz strafferer Federung und größerer Reifen fährt sich der Cross Country genauso komfortabel wie ein normaler V90. Alle Cross Country sind übrigens mit einer gut abgestimmten 8-Stufen-Automatik ausgestattet. Zwei Diesel mit 190 und 235 PS und zwei Benziner mit 254 und 320 PS sind erhältlich. Die Preise für den V90 Cross Country starten bei 56.350 Euro und liegen damit 2.000 Euro über dem Preis des normalen V90.